Und weiter geht's mit dem Mickey das Mal. Gell, Mickey? Kommst du rauf? Hm? Hopp. Bist du faul? Mickey ist zu faul. Also, wir sind tatsächlich zum Vampir geworden, wo uns in einem der letzten Clips der Gargoyle angegriffen hat. Und darum haben uns auch. Hoi! Wie Und darum haben uns auch alle angesprochen mit von wegen, du siehst schlechter aus, als ich mich fühle. Oder da haben uns die Wirte ja immer gesagt. Und jetzt geht es darum, dass man einen Wirt fragt, ob sie in letzter Zeit irgendwelche Gerüchte gegeben hat. Und der soll es dann irgendwie verraten, wie man einen findet, der uns hilft, um uns wieder zu heilen. Genau. Gell, Mickey? Muss auch geheilt werden. Wenn er nicht zufällig eine neue Runde bringt, könnte er gleich weitergehen. Wenn ihr etwas braucht, sagt es mir nur. Es heißt, Falion von Mortal hat Vampire, Draugere und alles, was mit Untoten zu tun hat, studiert. Ja, gut. Gehen wir zum Faulin. Hm? Kommst du mit, Mickey? Mhm. Mach das nicht, Mickey. Ach, mach das nicht. Mach das nicht. Sag, du darfst das. Du hast den Cuteness-Bonus. Ah, gefunden. Genau. Oh nein, das ist der andere Quest. Das ist der mit dem blauen Palast und dem alten Mann. Gell, Mickey? Hm? Seht ihr das? Ich als Vampir verträge Sonnenlicht nicht. Nicht gut. Wo hat jetzt der andere gewohnt? Der Faulin. Da, genau, im Mortal. Sorry. Ui. Du auch, Hui. Mortal war einst ein ruhiger Ort. Aber da war die Welt auch noch in Ordnung. Okay. Hübsch seid ihr. Ich Du wette, bist ihr die könnt Erste, euch die das vor sagt. Verehrern kaum retten. Alle anderen sagen, die sehen schlimmer aus, als sie sich fühlen. Danke. Ah, shit. Sollte ich, glaub, nicht einbrechen. Sollte ich, glaub, warten, bis er wieder wach ist, oder? Machen wir da. So komm. Ah, ist noch ein bisschen früher, hä? Wenn ihr hier seid, um einzukaufen, habe ich viele Zauber für euch. Tretet doch ein. Meine Fähigkeiten werden hier sehr gebraucht, damit Mortal weiterhin sicher ist. Ich weiß vieles. Ich habe Dinge studiert, die den meisten Menschen gar nicht zugänglich sind. Habe die Ebenen des Reiches des Vergessens bereist und habe Dinge gesehen, die keiner sehen sollte. Ich habe Dätra und Wemer und alles dazwischen getroffen und ich weiß genug, um einen Vampir zu erkennen, wo andere nur einen Menschen sehen würden. Während meiner Erforschung lebensverlängernder Magie habe ich mehrere von eurer Art kennengelernt. Ich habe sogar erwogen, selbst ein Vampir zu werden. Aber schließlich würde Vampirismus mein Mündel Agni in Gefahr bringen, was dem angestrebten Zweck zuwiderlaufen würde. Dafür ist ein gefüllter schwarzer Seelenstein erforderlich. Ihr werdet jemanden töten müssen. Wenn ihr einen Stein habt und ihn gefüllt habt, kommt wieder zu mir und ich werde das Ritual durchführen. Ich werde Leben in euren toten Körper bringen. Vampir. Haben wir echt einen schwarzen Seelenstein? Nö. Aber vielleicht haben wir die Haie einen in der Truhe rein. Vielleicht. In der nicht. Ich kann mich nicht erinnern, jemals einen schwarzen Seelenstein gesehen zu haben. Aber ich glaube, die kann man in der Akademie aber klauen gehen. Gehen wir in die Akademie rauf. Ich will euch nicht dabei erwischen, wie ihr mit einem dieser Bücher sorglos umgeht. Ist das klar? Da kommt mir nie in den Sinn. Komm, lauf. Die Wiederherstellung ist eine völlig legitime Schule der Magie. Lasst euch von niemandem etwas anderes erzählen. Meister. Schaffen wir euch da. Bis hierher und nicht weiter. Warum verschwindet mein Forschungsmaterial nur immer wieder? Ich suche die Schlafgemächer von den Studenten da. Von den Magierlehrlingen. Wisst ihr, es Hogwarts. heißt, das Wissen an sich ist schon Belohnung genug. Himmelsrand. Nein, muss ich nicht. Ja. Was ihr hier lernt, lernt ihr fürs Leben. Vielleicht sogar für mehrere, wenn ihr Talent habt. Fragen wir rasch Google. Fragen wir rasch Google. Also, Google meint, wir können den Stein entweder von einem Meister kaufen, also von einem Magiermeister, die würden wir hier auch finden, oder vom Faulin selber. Ich denke über viele wichtige Dinge nach. Eure Angelegenheiten gehören nicht dazu. Lasst mich in Ruhe. Psst. Sorry. Ich versuche aufzupassen. Dann passt du mal weiter auf. Ja. Seid ihr wirklich sicher, dass wir uns unterhalten müssen? Hm. Negativ. Gehen wir halt nochmal schnell da rauf, oder? Gibt doch sicher irgendjemand, der uns etwas verkauft. Ihr könnt mich sehen? Verflixt! Ich war mir ziemlich sicher, dass ich unsichtbar bin. Oder wenigstens durchsichtig. Zauber und Beschwörungen für jene, die sie anwenden können. Ich brauche Stein. Hast du auch Stein? Hast du? Aber kein schwarzer. Sorry. Lebt wohl. Du auch. Ich glaube, an der Akademie ist es Zeit für einen Führungswechsel. Mhm. Ich will euch nicht dabei erwischen. Hunderte von Jahren. Bücher, Schriftrollen. Ich bin sicher, dass ihr etwas Nützliches finden werdet. Hm, das mal nicht. Kämpft wacker. Vielleicht finden wir draussen jemanden. Ein schwarzer Seelenstein, der kann doch nicht so schwierig sein, oder? Run, Forrest! Das ist sicher wieder Gemächer vom Erzmagier. Ja. So uncool. Sind wir jetzt einmal? Nein, sind wir nicht. Gehen wir runter, hä? Oh. Ah, das ist wieder gleich, oder? Nicht? Doch. Doch. Gehen wir runter. Das sind die, die aufpassen wollen. Ah, ausser vielleicht, dass uns der Lehrer selber etwas verkauft. Der sicher nicht. Der ist beschäftigt. Ja, das Vampirblut. Und wenn ich es richtig im Kopf habe, hat es da irgendwo eine Klappe zum Keller, oder? Also irgendwo hat es so eine Klappe. Es gibt nur wenige Orte, an denen man meiner Art von Arbeit ohne Furcht vor Verfolgung. Diese Sache in Mord, Zauber und Beschwörungen für jene, die sie anwenden können. Jetzt hätte ich fast vor ihm seiner Nase etwas geklaut. Gell, Moki? Du wirst dich umkehren, du. Wärst so gut. Auch kein Schwarzer. Mhm. Mhm. Schade. Schade, schade. Du Mogli. Warte, jetzt wo bin ich hergekommen? Hm? Was ist los? Hm? Okay, einmal rundum. Was ist da? Gut, zurück. Suchen wir die Klappe. Halle der Leistung. Wo bin ich jetzt? Da gehen wir nachher noch rauf. Die genaue Natur meiner Forschung ist leider geheim, aber ich kann euch verraten, dass sie äußerst wertvoll ist. Mhm. Schön. Und? Hat Delvin euch wieder geschickt oder seid ihr heute in eigener Sache hier? Hoi, Enton. Da ist ein Entier. Ich hoffe, ihr habt Geld. Sehen wir es uns doch einfach mal an. Da haben wir ihn ja. Danke. Grüßt Kalia von mir, wenn ihr sie seht. Anton. Super Sache. Halle der Leistung, merkt es euch. Erster Stock. Schwarzer Seelenstein. Gut, irgendjemand müssen wir jetzt töten. Wer bist du? Bitte behelligt den Erzmagier nur, wenn es wirklich unbedingt nötig ist. Ich möchte nicht irgendjemanden töten, den ich nachher vielleicht noch könnte brauchen. Ups. Zuerst speichern. Auch nicht Winterfeste. Wir gehen die Wache von Weißlauf umbringen. Weil die greifen uns sowieso an. Aber zuerst genau speichern. Jetzt ist ja klar, warum die uns immer angegriffen haben. Die sehen uns natürlich in Gefahr. Zuerst gehen wir jemanden umbringen. Weißlauf. Da. Let's fetz. Ihr würdet doch nicht wieder einen alten Mann angreifen wollen, nicht wahr? Mhm. Ich verbringe viel Zeit an den Marktständen, damit ich das Kaufmannshandwerk erlerne. Wenn ich eines Tages eine Taverne aufmache, dann brauche ich mehr Erfahrung. Wird noch einmal entdeckt Eure werden. Haut ist schneeweiß. Fürchtet ihr euch etwa vor Da. Dem Sonnenlicht? Im Namen des Jarl, keine Bewegung. Komm da hin. Das war schon alles? Wirklich? Gut, ich glaube. Jetzt ist er zwar leer. Wie kann man den auffüllen? Wie kann man den auffüllen? Gute Frage. Komm, wir warten nochmal auf so einen Vogel. Ich habe nichts getan. Könnte eine Münze für einen armen alten Ist der wahre Gott der Menschheit. Vom Fleische emporgestiegen, um das Reich des Geistes zu regieren. Der bloße Gedanke ist für unsere Eltern. Und? Gefällt euch das? Oh, sorry. Der ist gerade baden. Letzter Zeuge getötet. Heisst es, wir haben alle Wachen von Weißlauf eliminiert? Nie. Niemals. Niemals. Und? Gefällt euch das? Ich stehe auf Ist das alles, was ihr könnt? Fuß? Ja! Fuß? Ching. Bei Ismirs Bart. Bei Ismirs Bart. Praktisch. Sollen wir noch ein paar Gefangene freilassen? Komm, das macht doch Spaß.